So, hallo, hier ist wieder Bernd von eurem Saxophon YouTube-Channel. Heute in diesem Video geht es um den Sound und wie kann man eben ein bisschen mehr smooth mit dem Saxophon klingen. Was gibt es da für Möglichkeiten, welche Verzierungen kann ich spielen und so weiter. Das werde ich euch heute alles mal erklären. Da gibt es eigentlich nicht so viele Möglichkeiten. Es gibt nur so ein paar Verzierer oder auch Effekte, kann man das sagen. Ne, ich würde eher sagen Verzierer. Und wenn ihr euch zum Beispiel Dave Koz oder Marienthal anhört, Candy Dalfa zum Beispiel, die machen das ständig, wenn die Smooth spielen, wenn die Balladen spielen. Und da werden wir uns heute mal genau diese Sachen angucken. Ja? Okay, ich habe hier eine Overhead-Kamera, da kann ich euch so ein bisschen erstmal ganz grob erklären, was es für Möglichkeiten gibt, den Ton zu verändern. Das sind eigentlich gar nicht viele. Ich schreibe jetzt hier einfach mal eine Note hin. So, gleich mal gucken. Das ist ein H. Welche Möglichkeiten habe ich? Ich kann zum Beispiel einen Vorschlagton spielen. Einen Vorschlagton von unten. Also ich mache hier zum Beispiel, ich mache hier eine kleine Note, ein A ist oder ein B und spiele dann hier vor dem H. Na, das kann man machen. Man kann auch, nächste Note, man kann auch einen Vorschlagton von oben runter spielen. Das geht auch, wenn ich hier zum Beispiel ein B habe und spiele den hier runter. Ich kann das gleich mal demonstrieren mit dem Saxophon, damit ihr das hört. So, was gibt es noch? Man kann, wenn man eine Note hat, zum Beispiel, das ist ein Fis hier, dann kann man hier oben einen Triller drauf spielen. Den kann man auch ausschreiben. Meistens macht man den Triller mit einem Halbton. Wir machen kurze Triller, wir machen also nur einmal hoch und dann wieder runter. Zum Beispiel würde das dann so aussehen. Ja, das hier, die Note mit dem Zeichen oben drauf, wäre dann das hier. Also ich spiele das Fis an und gehe kurz mal einen Halbton hoch auf das G und gleich wieder zurück. Na, das ist ein Triller in der Popmusik. Was gibt es noch? Es gibt noch Bandings. Also wenn ich jetzt hier zum Beispiel eine Note nehme und mache hier so eine große Linie vorne dran und schreibe vielleicht sogar Banding oben drüber oder Band. Man kann auch nur Band schreiben. Band. Dann ist es ein Banding. Banding bedeutet erstmal, dass ich den Ton so von unten nach oben ziehe. Das mache ich aber nicht nur mit dem Ansatz. Also ich spiele den Ton nicht nur tiefer an, bis ich da oben bin auf dem. Zum Beispiel einen halben Ton tiefer und ziehe den hier hoch. Oder einen Viertelton tiefer. Nee, ich mache das erstmal mit dem Ansatz plus dem Griff. Also ich würde jetzt hier zum Beispiel vor dem E, wenn ich von unten ein Banding mache, würde ich auch das Dis greifen und würde es dann langsam aufs E ziehen. Das kann ich gleich auch nochmal erklären. Was gibt es noch? Es gibt auch ein Banding nach unten. Also ich kann zum Beispiel, oder nee, das nennt man nicht Banding, das nennt man, vielleicht doch. Wenn ich hier eine Note hier oben habe und will zu einer anderen Note hin, ja, vielleicht gebunden, dann kann ich das mit so einem Banding machen. Also ich spiele den Ton an und lasse den ein bisschen fallen, bevor ich den spiele. So. Okay, der erste Ton, den ich da habe, ist ein H. Das spiele ich jetzt erstmal gerade an und dann mache ich einen Vorschlagton, dieses A ist von unten dazu. Ja, man muss nicht super schnell damit sein. Ich greife ein Seiten-B davor und gehe langsam aufs H. Also es muss nicht so, sondern ich kann mir ein bisschen Zeit lassen. Das nächste ist das A. Und dann spiele ich das erstmal gerade an und dann mache ich einen Vorschlagton von dem B, also von dem B oben drüber, runter zum A. Ja? Das nächste ist ein Fis und dann mache ich da einen Driller drauf. Ja? Ganz schnell. Also ich spiele das an und Driller direkt. Dann habe ich ein E mit einem Banding davor. Erstmal das E normal und dann mache ich ein Banding. Ist ein
bisschen wie ein Vorschlagton, ist nur ein bisschen länger. Es dauert länger. Ich kann das auch mal nur mit dem Ansatz machen, ohne den Griff. Das geht auch, ne? Das klingt ein bisschen mehr geschmiert. Und dann als letztes Beispiel habe ich das G und ich will dann auf das E runter. Und bevor ich aufs E gehe, lasse ich den Ton, das G, ein bisschen fallen. So, jetzt schauen wir uns mal ein paar Phrasen an. Hier seht ihr in den ersten 2 Zeilen, seht ihr was aus der Melodie. Das ist die erste Phrase und die zweite Phrase aus der Melodie. Wenn ich die jetzt ohne diese ganzen Vorschlagtöne spiele, also ganz clean, dann klingt das so. So, jetzt schauen wir uns mal die kleinen Vorschlagtöne an hier. Also vor dem H haben wir eine A-Is davor. Das greife ich mit dem Seiten-B. Ich stoße das Seiten-B an, das A-Is, und dann ziehe ich das aufs H hoch. Ja, also es ist ein gebundener Ton. Tui, tui. Dann kommen die Töne, wie es steht. Und oben beim Fis, da habt ihr einen kleinen Triller. Dann spiele ich hier das Fis an, gehe kurz aufs G, gehe wieder zurück aufs Fis und dann schnell aufs E. Also das habe ich hier mal als Note, hier habe ich das als Note ausnotiert. Fis, G, Fis, E. Na, bis dahin spiele ich und dann am Schluss noch ein Fis. Es sieht kompliziert aus, ist es aber eigentlich nicht. Ich mache nur schnell hier, Fis spiele ich an, dann gehe ich hoch aufs G, gehe wieder runter aufs Fis, aufs E und dann aufs Fis. Ganz langsam gespielt. Ne? Wenn ich das in dem Tempo spiele, muss ich natürlich schneller machen. Die zweite Melodiephrase, die hat auch wieder diesen A-Is-Vorschlagton. Und jetzt geht es runter aufs A mit einem Triller. Auf dem A ist ein Triller. Und da triller ich, wie ihr hier sehen könnt, ausgeschrieben mit einem Seiten-B. Mache ich schnell. Spiele ich das mal. Wichtig ist vielleicht noch zu erwähnen, dass wenn der Triller kommt, dass ich den nicht greife hier auf das Seiten B, sondern ich schlage den. Also ich spiele hier das A an und schlage dann kurz mal auf das B hier drauf. Ja, es geht ziemlich schnell, klingt gut. Und dann habe ich auch ein bisschen die Kontrolle. Es geht mit Schwung, ne? Nicht mit der Fingerbewegung, sondern eher aus dem Arm raus. Okay. Gut, dann habe ich noch ein paar Licks dabei, 4 Licks, die vielleicht, ja, die habe ich mir vorhin ausgedacht. Ich dachte, die klingen ganz gut. Erster Lick klingt ohne Verzierung so. So, jetzt haben wir auf dem Fis, dem ersten Ton, haben wir einen Vorschlagton davor. Vorschlagtöne sind oft Halbtöne davor. Jetzt ist das hier aber ein bisschen blöd. Da müsste ich vor dem Fis ein F spielen. Da müsste hier die Fingerposition wechseln. Das finde ich ziemlich umständlich und deshalb spiele ich da einfach eine ganze Note drunter, also einen Ganzton drunter. Ich spiele als Vorschlagton ein E unter dem Fis. Und das ist oft so schnell, dass man das gar nicht hört. Man kann das oft gar nicht unterscheiden, ob das ein Halbton drunter oder ein Ganzton drunter ist. Ne? Dann kommt das A, dann kommt nochmal derselbe Ton
mit diesem Vorschlagton. Dann kommt ein E mit einem Triller. Da würde ich einen Triller mit einem F machen. Habe ich hier ausnotiert. Seht ihr? D, du, D, du, D. Und dann ist es so, wie es steht. Ne? Ich spiele es erstmal clean und dann nochmal mit Verzierung. Und schon klingt das ganz cool eigentlich, ne, wenn man die Verzierung mit reinspielt. Lick Nummer 2. Da haben wir zwei Vorschlagtöne. Ah, ja, okay, jetzt weiß ich wieder, was ich wollte. Okay, hier gibt es die Besonderheit, hier gibt es einen Vorschlagton von unten nach oben und bei diesem A gibt es einen von oben nach unten. Und das spiele ich erstmal clean und dann spiele ich es mal mit den Vorschlagtönen. Könnt ihr mal hören, wie das klingt? Jetzt Achtung. So, also Vorschlagton von unten ist das Seiten-B oder das A ist. Ne? Spiele ich an, ziehe es aufs H hoch. Dann kommt das D. Und jetzt, bevor ich hier das A spiele, spiele ich ein Seiten-B. Das Seiten-B stoße ich auch wieder an und dann gehe ich einfach weg hier unten. Klingt auf jeden Fall super, wenn man das kombiniert. Einmal von unten nach oben, dann von oben nach unten, den Vorschlagton. Klingt super. Ist erstmal ein bisschen fummelig, wenn ihr das noch nie gemacht habt. Ihr könnt es mit verschiedenen Tönen üben. Ihr könnt zum Beispiel die Phrase in einer anderen Tonart üben. Ihr könnt so ein bisschen gucken, welche Vorschlagtöne kann ich da benutzen. Das sind Sachen, die sind automatisiert, wenn man oft so Musik spielt. Das ist nicht unbedingt notiert in den Noten. Das passiert automatisch. Ne? Ich sehe eine Melodie und dann mache ich eben automatisch einen Vorschlagton davor, von manchen Noten. So. Gut, die nächste Phrase, Lick 3. Da haben wir ein Banding hier drin. Wir machen erstmal diesen Vorschlagton. Hier gibt es auch das B vor dem A. Ne, das, was wir hier schon hatten, gibt es hier auch. Ist bloß eine Oktave höher geschrieben. Und ein Triller auf dem G hier drauf. Dillidüpp. Ja. Da kann man auch trillern würde ich mit A trillern, nicht mit Gis. Ja, das klingt besser. Das Banding, was wir hier davor haben, hier gibt es sogar ein Crescendo. Das heißt, das ist ein langer Ton und den ziehe ich hoch von unten. Das mache ich teils mit dem Ansatz und teils mit dem Griff. Also ich greife hier ein B, spiele zu tief mit dem Ansatz, also spiele und dann gehe ich langsam von diesem Seiten-B weg, hier ganz langsam aufs H drauf. Ich kann das auch nur hier oben mit der oberen Hand machen. Ich ziehe den hier langsam weg und mit dem Ansatz, also mit den Fingern mache ich das und mit dem Ansatz mache ich das auch, dass ich den langsam hochdrücke. Das kann ich ganz gut kontrollieren, wenn ich das auch mit diesem Crescendo mache. Ne? Ich komme so aus dem Nichts. Und dann mache ich noch diesen Vorschlagton mit dem Banding. Ja? Und dann habe ich eine ganz gute Kontrolle. Nächstes Lick oder letztes Lick, Lick Nummer 4. Da habe ich auch wieder einen langen Ton mit einem Crescendo. Der kommt so aus dem Nichts. Das hört man oft, wenn man Balladen von Dave Koz hört. Der setzt das ganz oft ein. Ne? Der spielt dann den Ton an, der kommt so aus dem Nichts raus. So ein bisschen.
Okay, hier habt ihr auch wieder diese Vorschlagtöne. Vor dem E gibt es einen Vorschlagton, da kann ich einen Dis davor spielen, also einen Halbton. Dann kommt ein H, Vorschlagton von unten. Das kennt ihr schon. Also wie spiele ich das? Mit einem A-Is, also ein Seiten-B von unten. Und dann gibt es ein A, da kommt der Vorschlagton von oben. Da mache ich auch ein B, Seiten-B und ziehe den runter aufs A. Und alles kombiniert klingt dann eben so. Okay, probiert es mal ein bisschen. Probiert mal, was ich euch gerade erklärt habe, probiert es selber aus. Ihr könnt es natürlich auch mit dem Tenor machen, hier unten. Ne? Sind halt andere Töne. Ich habe die aber reingeschrieben. Könnt ihr auch genauso probieren, ne, mit diesen Vorschlagtönen. Genau, könnt ihr mit mir mitspielen. Es ist auch klar die gleiche Lage. Ich habe es ein bisschen hochtransponiert. Tenor klingt ja ein bisschen tiefer. Also ihr könnt direkt mit dem Video mitspielen, wenn ihr wollt, mit den Noten. Eine Sache wollte ich noch sagen, und zwar was macht man mit Vibrato? Was für ein Vibrato gibt es? Vibrato ist ja sehr individuell. Also es gibt sehr viele verschiedene Vibrati sagt man, glaube ich. Jeder hat ein anderes Vibrato und auch, ich glaube auch jeder hat einen anderen Geschmack, wie das klingen soll. Ja? Ich bin immer, also Vibrato ist super, das kann man super verwenden, das muss man irgendwie auch, denke ich, sonst klingt das nicht so gut. Wenn ihr mit Vibrato spielt, dann singt der Ton. Der klingt schön. Ne? Das ist ein bisschen auch, wie wenn ihr bei einer Gesangsnummer, alle Sänger machen Vibrato rein. Die Frage ist jetzt, wie heftig mache ich das Vibrato? Mache ich das schnell? Also die Frequenz, ist die schnell? Oder ist die langsam? Wie stark ist der Ausschlag? Ne? Wie groß gehe ich hoch, also wie viel gehe ich hoch und runter mit dem Ton? Wie sehr verbiege ich den Ton? Generell würde ich sagen, je mehr ihr den Ton verbiegt und je schneller die Frequenz ist, desto älter klingt das. Wenn ihr alte Saxophonisten hört, so Johnny Hodges ist so ein Meister oder der Sidney Bechet ist auch so ein Typ. Wenn ihr das hört, so aus den 20er Jahren oder noch früher, die haben ein sehr starkes, sehr schnelles Vibrato. Also der Ausschlag ist sehr, sehr weit mit der Tonhöhe und die Frequenz, also die Geschwindigkeit von Vibrato ist sehr schnell. Es klingt dann so. Es klingt für unsere Ohren jetzt, für unsere modernen Ohren, klingt das sehr alt. Ja. Damals zu der Zeit klang das sehr modern wahrscheinlich. Also denke ich mir, ne? Das war einfach hip, so zu spielen. Wenn ihr Smooth Jazz spielen wollt oder Smooth mit dem Saxophon spielen wollt, dann ist wahrscheinlich die Frequenz ist viel langsamer. Ja? Also lasst euch mehr Zeit mit dem Vibrato. Oft kann man das mit dem Tempo, das man sowieso schon hat, also wenn ihr in dem Tempo spielt, dann kann man das mit dem gleichen Tempo auch machen. Zum Beispiel in Achteln. Wow, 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 wow. Ja, so Achtel ist quasi, die Achteln geben die Frequenz vor. Der Ausschlag muss nicht so stark sein, kann ein bisschen sein, aber wie gesagt, es ist super individuell. Wenn ihr euch Dave Koz anhört, der ist immer ein gutes Beispiel, finde ich, für Smooth Jazz oder für so smooth Saxophon-Sounds. Der hat eigentlich auch ein sehr starkes Vibrato. Ist mir manchmal auch zu viel, tatsächlich, muss ich zugeben. Klingt aber sehr geil. So. Ja, klingt sehr gut. Ich mache mal so ein paar Beispiele. Ich spiele mal einen langen Ton und dann fängt der erstmal gerade an und erst hinten mache ich ein bisschen Vibrato rein. Ne? Ich lasse mir Zeit mit dem Vibrato. Jetzt mache ich noch ein bisschen stärkeres Vibrato. Hört mal, wie das klingt.
bisschen stärker. Ich kann es auch ganz dezent machen, dass ich fast nicht hin und her gehe. Man hört es ein bisschen. Okay, naja, probiert das mal aus. Jetzt habt ihr ein bisschen Anregungen, ein paar Anregungen bekommen von mir. Ladet euch wieder dieses Blatt runter. Unten in der Beschreibung ist der Link. Könnt ihr euch direkt dieses Übeblatt zum Smooth Sound runterladen. Könnt es mal probieren. Ich hoffe, ihr konntet damit üben mit dieser kleinen Smooth Saxophon-Reihe und habt da einiges mitnehmen können. Bitte abonniert meinen Channel, macht das jetzt direkt. Unten auf Abonnieren klicken, wenn ihr es noch nicht gemacht habt. Ja, okay. Jetzt? Super, danke. Und ihr könnt mir gerne einen Kommentar schreiben, wie ihr damit üben könnt, ob euch das gefällt. Vielleicht wollt ihr noch mehr solche Videos haben. Und wenn ihr Lust habt, teilt gerne das Video, gebt mir ein Like, wenn es euch gefallen hat. Und jetzt wünsche ich euch noch viel Spaß beim Üben und vielleicht sehen wir uns im nächsten Video hier auf dem Saxophon YouTube Channel. Macht's gut, euer Bernd. Ciao, ciao.